lange ist es her, seit ihr das letzte Mal ein Video von uns gesehen habt? Das hat auch einen Grund, denn letztes Jahr war sehr anstrengend für mich. Ich hatte viele Herausforderungen. Und dann war da noch das Vloggen. Manchmal muss man halt die Motorhaube aufmachen, um nachzusehen, ob alles noch so funktioniert, wie es soll. Und mir ist bei dieser Gelegenheit aufgefallen, vor allem letztes Jahr, dass ich eigentlich lieber fotografiere als filme. Versteht mich jetzt nicht falsch. YouTube ist mir immer noch wichtig, genauso wie ihr. Aber der Aufwand muss ein bisschen weniger werden. Und deshalb erscheint jetzt nun auch dieser Film in einem etwas anderen Stil, als ihr es euch gewohnt seid. Und wir hoffen, es gefällt euch trotzdem. Denn auch auf diese neue Reise nehmen wir euch gerne wieder mit. Während die einen entspannen, führt uns unsere Reise zusammen nach Norddeutschland, in die Nähe der Lüneburger Heide, um genauer zu sein. Und dort erwartete uns dann auch bei unseren Freunden eine echt süße Überraschung. Ja, natürlich hätten wir eine dieser Wonnebrocken gerne mit nach Hause genommen, doch wir arbeiten einfach zu viel und deshalb wäre das dem Hund gegenüber nicht fair gewesen. Außerdem hatten wir noch eine Mission. Oder nur Video machen? Nur Fotos. Zu spät. Wir wollten schon lange einen Max-Van einbauen, aber hatten nie wirklich Zeit dafür. Das ist nun anders. Ja, und dank der Hilfe unserer Freunde ging das auch sehr problemlos und dafür sind wir nochmals extrem dankbar. Vielen, vielen lieben Dank für die Hilfe und die tolle Unterstützung. So schön hätte ich das nicht hinbekommen. Es wird wieder dicht. Wuhu. Es ist vollbracht, der Max-Van ist drin. Und nun können wir die heiße Luft rausziehen lassen oder uns kühle reinblasen lassen. Und das Beste ist noch, auch wenn es regnet. Danach führt uns unsere Reise nach Hamburg. Hier wollten wir schon immer mal hin und direkt geparkt am Fischmarkt konnten wir uns auch die volle Dröhnung Hamburg geben. Natürlich auch mit der obligatorischen Hafenrundfahrt. Nach der tollen Rundfahrt wollten wir uns natürlich auch noch den Elbtunnel ansehen. Ganze 11 Kilometer sind wir schlussendlich durch die Stadt gelaufen und am Schluss bekamen wir sogar noch ein Ständchen gesungen.
Hierhin wollte ich schon lange, in das Miniaturwunderland von Hamburg. Ganze 4,5 Stunden haben wir hier verbracht und haben immer noch nicht jedes kleine Detail gesehen. Selbst wenn man 10-mal hier ist, hat man bestimmt noch nicht alles gesehen. Die Details und die Menge an Figuren ist unwahrscheinlich groß. So auch die Kontrollanlage, die extrem kompliziert ausschaut. Und sogar die Schweiz ist vertreten hier. Eines der größten Highlights für uns, der Flughafen. Nach dem Trubel in der Stadt war es nun Zeit für etwas mehr Ruhe. Unser nächstes Ziel war Friedrichstadt. Vorbei an den unzähligen Windrädern landeten wir auf einem wunderschönen Stellplatz. Und nachdem wir unsere Wäsche gemacht hatten, hatten wir dann auch mal Zeit, um einfach nur die Abendsonne zu genießen. Nach 2 Nächten war es Zeit aufzubrechen und weiterzuziehen. Unser Weg führte uns nach Büsum. Wo wir mit viel Wind erwartet wurden. Um abzuheben reichte der Wind Gott sei Dank nicht, jedenfalls nicht für uns. Dafür für die anderen Bewohner hier. Ein Gang durchs Wattenmeer, das konnten wir uns ebenfalls nicht nehmen lassen. Natürlich barfuß.
Wir fahren weiter und machen Halt am Eidersperrwerk. Dieses wurde 1963 errichtet und dient dazu, Sturmfluten abzuwenden und so das Innere des Landes zu schützen. Außerdem hier beheimatet eine Menge von Schwarzkopfmöwen, welche man hier besonders gut beobachten kann. Auf dem Campingplatz SBO haben wir unser Häuschen abgestellt und gleich mal die Räder ausgepackt. Natürlich wollen wir die Umgebung noch erkunden. Auf dem Strandfahren ist hier nicht nur mit den Rädern erlaubt, auch mit dem Auto. Aber wir sind einfach nur froh, haben wir elektrische Unterstützung bei dem Wind. Gleich loszuradeln war eine gute Entscheidung, denn am nächsten Tag eine Orkanwarnung. Bis zu 140 Stundenkilometer Wind ist erwartet. Und der Wind, der kam. So ein Orkan hat uns noch nie aufgehalten. Nun konnte Fabian doch fast fliegen. Draußen das Unwetter, aber drinnen lässt es sich mit Kaffee und Keksen gut die Zeit vertreiben. Hier noch ein Versuch, euch zu zeigen, wie fest der Wind denn war. Vielleicht ein bisschen übertrieben. Nach einer Nacht mit Regen, dann wieder super Sonnenschein. Der Multivan Windsurf Cup ist hier angesagt und ich habe Hoffnungen darauf, tolle Fotos schießen zu können. Leider schwanden meine Hoffnungen, denn es war zu wenig Wind und so haben wir das genossen, was wir hatten. Sonne und Strandkörbe. Aber fotografieren konnte ich ja trotzdem. Nach 5 Nächten sind wir dann weitergezogen. Unser neues Ziel, Husum. Wo wir auch gleich zuerst mal einem Segelschiff den Vortritt lassen mussten.
Das nächste Ziel ist Lübeck. Wir überqueren den Nord-Ostsee-Kanal, wo auch die großen Pötte unterwegs sind. Mitten in der Stadt gibt es einen Stellplatz, der eine gewisse Idylle ausstrahlt, und von hier aus geht's dann zu Fuß sofort in die Stadt. Lübeck ist für sein Marzipan bekannt. Und den gibt's hier in Hülle und Fülle. Doch uns interessierte vor allem die Architektur der Stadt. Leider ist es für uns nun Zeit aufzubrechen und nach Hause zu fahren. Naja, obwohl, fahren ist immer so eine Sache, aber wir haben es dann irgendwann geschafft. Nun heißt es erstmal die toten Fliegen beseitigen und das ganze Wohnmobil auszuräumen und zu putzen. Wir hoffen, ihr hattet Spaß und seid auch das nächste Mal wieder mit dabei. Tschüss zusammen!